Pumpkin Spice Latte für Hunde, das ist ja gerade der Renner bei den Menschen. Ich habe ein Rezept ausprobiert für Hunde, da wird euch die Schnute schnattern wie bei mir. Ich zeige euch, was ihr dafür braucht und los geht's. Das alles findet ihr übrigens auch in der Caption. Wir fangen an mit Kürbispüree, das wird in einen Becher gegeben. Erstmal natürlich probieren. Dazu kommt auch etwas Kokosmilch und auch etwas Wasser und dann wird das alles ordentlich gemixt. Dazu kommt noch ein bisschen Zimt für den Geschmack. Und das war's auch schon. Dann brauchen wir natürlich ein bisschen Sahne. Dafür habe ich Eiweiß genommen und aufgeschlagen. Und das hat schon so lecker geschmeckt und gerochen. Ich konnte mich nicht zurückhalten. Dann kommt natürlich noch der Taste-Test. Und was soll ich sagen? Das Ganze wird es bei mir definitiv jetzt öfter geben. Und mehr Rezepte gibt es übrigens bei Hundeo.